Hier gibt es normale Sätze, also in Präsenz, aber wir sollten in Präteritum schreiben. Goethe studiert und Präteritum Goethe studierte. studierte. E is added. Goethe studierte. Ab 1765 Jura, ab 1771 arbeitete er für 4 Jahre als Anwalt. 1775 verlobte er sich mit Anna Elisabeth Schönenmann. Trennte sich aber wieder. 1772 verliebte er sich unglücklich in Charlotte Buff. Er arbeitete ab 1776 in Weimar als Minister, verfasste dort viele Gedichte. Zum Beispiel Wanders Nachtlied 1780 und Dramen, zum Beispiel Iphigenie auf Tauris 1787. Reiste von 1786 bis 1788 durch Italien. Er lebte unter anderem in Venedig, Rom und Neapel. Ist ab 1788 mit Christiane Wilpus zusammen. So ist will change into war. Er war zusammen und heiratete sie aber erst in 1806. So after so many years together they married. So most of the time you see E is added in past. If the verb is lieben, Präteritum liebten. If it is suchen, becomes suchten. So T is added and then you conjugate ist suchte, du suchtest, sie suchte, wir suchten, like this. Now here, das ist dann पेज 2. पेज 2 से Präteritum में बदलना है. Walter Gropius hat von 1903 bis 1907 Architektur in München studiert. Also studierte, क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट है, इसको पास्ट परफेक्ट में चेंज नहीं करना, इसको सिंपल पास्ट में चेंज करना है. सो studierte. Danach hat er gearbeitet oder eröffnet. So eröffnete. So eröffnete er, पहले eröffnete ही आ जाएगा. eröffnete इसकी जगह यहीं पे आ गया eröffnete und dann hier arbeitete. So danach eröffnete er ein Architekturbüro. उसके बाद में एक आर्किटेक्ट का ऑफिस उसने खोला. und dort arbeitete. arbeitete dort भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. 1915 so hat geheiratet will be heiratete er Alma Mahler und 4 Jahre später das staatliche Bauhaus in Weimar gegründet. So this gegründet will be also heiratete er Mahler und 4 Jahre später you can write here gründete. gründete कह सकते हैं, सब्जेक्ट तो सेम ही चल रहा है तो यहीं पे भी कह सकते हैं gründete 4 Jahre später das staatliche Bauhaus in Weimar. Ja, doch er war nicht sehr lange in Weimar bis 1926. It's already in Präteritum. He was not long time in this city.
Von 1926 bis 1934 hat er Philipp von Häuser gebaut. So baute er. Was ist los? Ich habe schon das. Okay, so baute dann. So here gebaut किसी का हो जाएगा बाउट है. Ab 1934 hat er dann Großbritannien in Großbritannien gelebt. So lebt er. Er will be there. Ab schon 1937 in den USA an der Harvard Universität gearbeitet. Ja, arbeitete. Dann lebte er dann in Großbritannien, aber er arbeitete या फिर aber arbeitete यहाँ पे कर सकते हो इसको, क्योंकि सब्जेक्ट तो दोबारा आ नहीं रहा. So arbeitete schon. Er hat bis zu seinem Tod gelebt. So hat gelebt will be lebte. Er lebte bis zu seinem Tod, till death. He lived in US. Seine Architektur und Bauhaus sind weltberühmt. So sind की जगह क्या आएगा? ये चेंज ना करें तो ठीक है, because they are still world famous. So ना करें तो ठीक है वैसे तो, अदरवाइज करना हो तो वारन आएगा. Das war es. Klar? Was noch jetzt? Wie ist das Wetter in Pune? Prachi, ist das kalt? Okay. Bei uns ist es auch heutzutage, seit 2 Tagen, 3 Tagen vielleicht, richtig kalt geworden. Es ist auch kalt in Jaipur. Ja, in Jaipur auch natürlich. Es ist kalt jetzt. Okay. Ja, das ist kälter als Pune. Aber in Delhi, Abhishek, wie ist es bei dir in Gurgaon? Es ist auch kalt, aber es ist sonnig. Okay, es ist sonnig. Und wie ist es bei dir in also Reshu? Joseph? Ja, hier ist es kalt. Okay, wo sind Sie jetzt genau? In Riyadh oder wo sind Sie? In Riyadh. In Riyadh. Okay. Das ist auch sehr kalt oder okay? Normal kalt. Okay. Sehr kalt, nein. Genau. Also das ist erste Hauptstadt Europa. Welche Stadt war die erste Hauptstadt? Das ist Seite 151. Lust auf Europa. Aten war die, ja richtig. Athens ist Aten. Und Kulturstadt vor dem Fall der Mauer in Deutschland. Weimar. Das war Berlin. Eine Kulturstadt, Region, die ganze Region war dann Kulturstadt. Das Ruhrgebiet. Und erste deutsche Kleinstadt mit dem Titel Kleinstadt. Weimar. Und Vertreter für 53 Städte ist dann Essen. Vertreter is leader, representative of 53 cities.
So das war dann Essen. Das war auf Seite 103 und 4. क्वाइट को क्या बोलते हैं? क्वाइट क्वाइट फेमस Quite famous. Sehr bekannt. Florenz war im Jahr 1986 Kulturhauptstadt. Also das, okay, das muss man eigentlich auf Seite 142, das sollten Sie zu Hause vielleicht checken. लेसन जहाँ स्टार्ट हुआ वहाँ पे दे रखा है इन्होंने ये सब. सो स्वीडन, वन वार स्वीडन दी Kulturhauptstadt, Marzeiler, wann war es oder das auch. Sie sollten das selbst checken mal. Dann wissen Sie Bescheid. Okay? Heute muss ich verstehen, was eigentlich hier los ist. Und dann können wir ohne Probleme weiter. Hier, sein oder haben. Was denkt ihr? So, Lust auf Europa? Haben. Wir haben sein oder haben. Das soll man hier ergänzen. Ein attraktives Konzept. Sein. Okay. Ja, nach Seite 143. Sein. Ein Ziel. Haben. Target, Lachse, Aim. Ich habe ein Ziel. Dann haben. Einen Titel. Haben. Titel haben. Das tollste Erlebnis. Und zu Fuß unterwegs? Sein. Ich bin unterwegs. Ich bin zu Fuß unterwegs. Sein. Er ist unterwegs. Na? Klar. So ist es. Und hier dann nochmals Wortverbindungen im Magazinartikel. Kunst und Kultur lieben. Ja, markieren Sie die Wortverbindungen im Magazin. You will see on page number 143. नोटिeren Sie die Zeile. तो वहां पे कौन सी लाइन में ये वर्ड्स आए थे, लाइन नंबर आपको चेक करनी पड़ेगी. कुंस्ट लीबन, कुल्टूर लीबन, ein Konzept erklären. So maybe from page number 143 you can check. Zu Hause können Sie das machen. Das wäre besser. Klar? Das sollten Sie als Hausaufgabe, also diese hier auch, diese Namen können Sie als Hausaufgabe zu Hause finden. Aber Zeilennummer, you have to find here line number. In which line it is given. Das lohnt sich. Es lohnt sich. Like somewhere it is there in the text. Markieren Sie Wortverbindungen in der Frage und antworten Sie. Finden Sie, dass die Kulturhauptstädte ein attraktives Konzept sind? So ein attraktives Konzept sein. Und jetzt können Sie antworten auch. You can also answer. Do you think that it is a attractive concept? Ja, das ist ein attraktives Konzept. Ja, das ist nach mir ein attraktives Konzept. Okay. Das ist ein sehr attraktives Konzept. Ja, ich finde das Konzept sehr attraktiv. Ja, das ist ein attraktives Konzept. Ich denke, ich finde, meiner Meinung nach, so kann man sagen. Haben Sie im Sommer Lust auf Meer? So, Lust haben auf. So, das muss man markieren. इसमें फिक्स एक्सप्रेशन क्या है उसको मार्क करना है एंड देन आंसर देना है. Haben Sie im Sommer Lust auf Meer oder auf Berge? In Summer. Ist Lust auf... Ist. Ich habe Lust auf... Ich habe. Lust auf... Ja. Ich habe Lust auf. Ich habe Lust auf Meer im Sommer. Ich habe Lust auf Meer im Sommer.
Okay. Haben Sie Lust auf Reisen am Ende des Jahres? साल के लास्ट में आपको जर्नी की इच्छा रहती है, घूम के आने वाले हो? Haben Sie Lust? Ich habe keine Lust. Ja, ich habe Lust auf Urlaub. Lieben Sie Kunst und Kultur? Kunst lieben, Kultur lieben. Ja, lieben Sie Kunst oder Kultur? Ich finde sie so lala. Ich finde das so lala. Okay, Kunst, Kultur ist mir nicht so wichtig. Das ist ja schon okay. Welchen Vorteil bringt es? Vorteil bringen. Welcher Vorteil bringt es, wenn man Deutsch lernt? Was kann damit man machen? If you learn German, what are the benefits? Vorteil bringt es. Welcher Vorteil है? In weiter es hat viele Vorteile. Es hat viele Vorteile, zum Beispiel करके prove Es hat viele Vorteile. बहुत सारी कंट्रीज सेम लैंग्वेज बोलती हैं जर्मन. Genau. Also man kann einen Job bekommen, man kann Kultur und Menschen kennenlernen. Also diese Weise können wir sagen. Ja, Job kriegt man auf jeden Fall. Huh? Okay, welchen Vorteil? Können Sie mir einen guten Reisetipp geben? So Tipp geben, das ist dann. Tipp geben. Reisetipp. Reisetipp geben bedeutet, also wie soll man reisen? Zum Beispiel, man sollte nicht also viele Kleidungen mitnehmen. बहुत सारे कपड़े नहीं ले जाने चाहिए. Oder man sollte leicht reisen. हल्का. Und man sollte im Voraus planen. Maybe you should plan in advance. Wie oft sind Sie in der Woche zu Fuß unterwegs? Wie oft sind Sie unterwegs? Heutzutage wir gehen nicht. Also wie viel Kilometer pro Woche oder jeden Tag gehen Sie? Wie oft sind Sie unterwegs? Unterwegs sein. jeden Tag Jeden Tag 5 Kilometer oder okay. Okay. Wie oft? Was war Ihr tollstes Erlebnis? Tollstes Erlebnis. Your best experience. Ich habe tollstes Erlebnis mit meinen Eltern. Okay, mit meinen Eltern, als wir in Thiruvananthapuram waren oder einfach ja mit ihnen Tee trinken ist auch fantastisch. Okay. Ja, richtig. Meine Schulzeit war mein tollster Erlebnis oder sowas kann man sagen. Ja, richtig. Musiker auf Reisen. So Musiker auf Reisen. Alexander Spaziergang. उसने अपना ब्लॉग लिखा था ना, अलेक्जेंडर, उस पे है ये. So Alexander Karpov, Musiker, spielt Geige, Nichte besucht. Kulturhauptstadt 1999. Which city was? Nine. Culture city. 1999. Also
1999 haben die Ahnung, which city was cultural city im Jahr 1999? Das Weimar, Marx. welche Stadt war? Nein. In 1999, which city was cultural city of Europe? Not given? Weimar. Weimar. It should be Weimar. When was Weimar? Ja, 19 war ist das erste Mal Weimar. Biden. वाइमार का वैसे भी इसमें दे वाइमार ओके जर्मनी इस टेक्स्ट में दे रखा था जर्मनी कब था तो गन्स Sir, Weimar. 12th März. okay ja und über Weimar was sagt man ja it's Weimar okay Weimar ist eine kleine Stadt mit Tradition mit viele Sehenswürdigkeiten with many worth visiting places Sehenswürdigkeiten Alexander's Spaziergang what he says about Spaziergang in der Stadt was sagt auf Seite 144 on page number 144 sagt in einer Stunde kann man in die Stadt laufen macht auch Spaziergang spricht über den Park sagt ich spaziere durch den Park Goethehaus ist leider nicht offen so durch den Park spaziert eigentlich durch den Park das finden Sie hier auf Seite eine kleine Stadt das ist hier Weimar eine kleine Kulturstadt in Deutschland ja Weimar ist hier bekannt okay also hier welches Haus ist das und hier welches Haus Hotel National Theater. Yeah, theater. okay National Theatre. National Theater so maybe Abhishek read first one National Theater seit 1771 oder Rohit ja bitte Nummer 6. Ah. Das müssen Sie sehen. das sollten Sie lesen einfach das lesen Ja, seit 1771 spielt man Theater in Weimar. In diesem Haus seit 1779. Das berühmte Haus steht am Theaterplatz, direkt vor dem Bauhaus-Museum. Goethe war der erste Italiener. Das heißt, der Chef Leiter
Let's end. Haben Sie schon Ihre Plätze reserviert? Es lohnt sich. Alles klar. Also es lohnt sich means it's worth it. So, über welches Haus? Das ist dann Nationaltheater. Yeah. Nationaltheater. Goethe war hier Leiter. Goethe was also here head of this. Rätsel, wo ist? Beziehungsweise means बोले तो, right? Ja, also klar, ja, beziehungsweise ist zum Beispiel respectively, there are many meanings. Beziehungsweise, इसका मतलब respectively, age भी आ जाएगा. He was working as a boss, बोले तो leader, head of this house. So das ist aber seit 1771. It's since 1771. It's there. बहुत पुराना है. In diesem Haus, ja, Theater and spielt man Theater in Weimar. Weimar में थिएटर तो 1771 से हो रहा है और इस बिल्डिंग में 1779 से हो रहा है थिएटर. Das berühmte Haus steht am Theaterplatz. It's at Theaterplatz. Theaterplatz. Direkt vor dem Bauhaus Museum. Bauhaus Museum के एकदम सामने है ये नेशनल थिएटर. गोएथे war der erste Intendant. गोएथे यहाँ पे फर्स्ट इंटेंडेंट था, मतलब बॉस था, उसका हेड था लाइटर, उसने लीड किया इसको. Zu seiner Zeit gab es 300 Vorstellungen pro Jahr. हर साल 300 के आसपास प्रोग्राम कराता था ये. Bis 1817 insgesamt 4806 Jacks टोटल. 1817 तक उसने 4806 प्रोग्राम करा दिए इसमें. Heute singt, spielt und tanzt man dort noch immer vor 857 Sitzplätzen. मतलब इतने सिटिंग है, 857 लोग बैठ सकते हैं एक साथ. Haben Sie schon Ihre Plätze reserviert? Have you booked your place? Means देखना है कभी. Es lohnt sich. It's worth it. Okay. Next. Dann Rohit kann das lesen. Hier findet man Weimarer Kunst 1900. Am wichtigsten das Bauhaus. Das Museum zeigt über 250 Exponate. Das heißt Produkte und Werke von Lehrern und Schülern von der Kunstschule. Zum Beispiel von der Lehrerin Walter Gropius, Johannes Itten und Leonen Feininger. Das Museum ist seit 1995 im Theaterplatz. Nehmen Sie diese Seite für Ihren Besuch. Es gibt sehr viel zu sehen. Es gibt sehr viel zu sehen, means there is a lot to see. This museum is very good. Es lohnt sich. Nochmals. Also hier findet Weimarer Kunst. लगभग 1900 के टाइम से यहाँ पे आर्ट का ये खजाना है. Am wichtigsten das Bauhaus, das Museum seit über 250 Exponate. मीन्स आपको एटलीस्ट 250 आइटम्स इसमें आपको ऐसे दिखेंगे. Das heißt Produkte und Werke von Lehrern und Schülern. मीन्स देर आर werke. werk का मतलब है आर्टिस्टिक और मतलब आर्ट वर्क्स, प्रोडक्ट्स जिनको कि आर्ट वर्क्स बोलते हैं. फॉन लेरन, टीचर्स के और स्टूडेंट्स ने अपने अपने टाइम में कुछ बनाया. दे आर देयर टू सी. Zum Beispiel von den Lehrern Walter Gropius, Johannes Itten und Lionel Feininger. These are the great
Artists. Das Museum ist seit 1995 am Theaterplatz. And what is the name of the museum? Bauhaus Museum. Okay. Dann, Rishu, willst du das lesen? Ist eine berühmte Hochschule. Ja, bitte. Ist eine berühmte Hochschule in Weimar seit 1873 gibt es sie, aber erst seit 1956 tragt sie den Namen Franz Liszt. Jetzt studieren dort fast 900 Studentinnen und Studenten aus der ganzen Welt bei 69 Professorinnen und Professoren. Die Hochschule Veranstaltet die Weimarer Meisterkurse und Wettbewerbe für Klavier und Geige. Das heißt, die jungen Musikerinnen und Musiker vergleichen ihr Tonen. Die Besten bekommen einen Preis. Also hier Tonen का मतलब है ability. They compare their ability with others. Ja, eine berühmte Hochschule. Hochschule. Which music school is this? Franz Liszt. Ja, Franz Liszt. Hochschule von Franz Liszt ist berühmte Hochschule. It's a very famous college in Weimar. Seit 1872 gibt es sie. Sie means diese Schule. It is there since 1872. Aber erst seit 1956 trägt sie den Namen. But it's there since 1872. But this name means Hochschule Franz Liszt. This name was given in 1956. Jetzt studieren dort 900 Studenten und Studentinnen aus der ganzen Welt. 900 students are studying there from world by 69 Professorinnen und Professoren and 69 professors काम करते हैं. Die Hochschule veranstaltet organize Meisterkurse. Weimar के जो Meister courses होते हैं, special courses, they are organized here und Wettbewerbe, there are competitions among these students für Klavier, Geige. Das heißt junge Musikerinnen und Musiker vergleichen ihr Können. Können का मतलब यहाँ ये verb नहीं है, ये noun है. They compare their ability und die Besten bekommen einen Preis and best get a prize. So Hochschule von Franz Liszt, Hochschule für Musik, das ist dann der Name.